seine Narrenfreiheit grüßt dich aus und will nun den Kent 7 über eine stehende 8 hochziehen. Das heißt, er fliegt zwei aneinander angehängte Loopings, die wie die Zahl 8 aussehen. Also dann kommt er. तू इधर आ ना, इधर आ। इसके पास ले गया, इसके पास ले गया। इसके कैमरा के आगे मत ले, ये बहुत मारूंगा। Oh shit. Beginnt den ersten Looping, macht dann eine halbe Rolle, gibt wirklich Vollgas und versucht jetzt noch einen zweiten Looping anzuhängen. Und jetzt machen wir genau das gleiche noch einmal beim Runterkommen, jedoch diesmal mit Leerlauf, damit das Flugzeug nicht zu viel Geschwindigkeit aufnimmt. Denn das Wasser ist wirklich sehr leicht. So, jetzt macht unser Solist noch einen sogenannten 360, das heißt einen Vollkreis. Was für eine Überraschung, wenn uns jetzt bereithält. Jawohl, ich sehe schon, ich habe es geahnt, habe schnell versteckt etwas Fahrt. ए भैया फ्री फॉल कर दे एक बार यार। Das ist eine Fluglage, das kommt also mit der ganzen Bestände raus. Fährt es irgendwie raus. Und jetzt wird er sicher noch eine Walze aus. Geh ऊपर, देख, मारेगा फ्री फॉल। Dieses Schulflugzeug ist eigentlich sehr schön. Und es macht eine weitere ich bitte Sie, nicht nur nach das Bild zu schauen, das Plätzchen-Team wird sich in 2 Informationen auch hier